Bonjour, merci, dass Astrid Lulling TV am Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.lu gesehen und lauschen. Heute muss ich schon rum am Sonnenbrüll. Heute optreten will ich von 3D mit dem anderen operiert gouf, aber dann hat ja hoffentlich der Feierkroblo ein Thema, was ich kann behandeln. Den 29. September hatte ich zusammen mit dem Informationsbüro vom Europäischen Parlament zu Lützeburg eine Konferenz organisiert über die Frage, was für eine Reform von der gemeinsamen Agrarpolitik für das die Landwirtschaft an den Weinbau zu Lützeburg überleben können. Und dieser Konferenz, die ich präsidiert habe, hat den Lützeburger Minister für Landwirtschaft und Weinbau, den Herr Romain Schneider, teilgeholt mit seinen Experten, den Direktor vom Service d'Économie Rurale, den Herr Pierre Treinen, und den Direktor von der ASTA, den Herr Leon Vitor. Als Redner war auch dabei der Präsident von der Landwirtschaftskammer, den Herr Marco Gasch, den Herr Andreas Schneider, der sei ein Expert zu Brüssel für die europäische Landwirtschaftspolitik, und mein Maderbichter für den Derbischen am Ausschuss für Landwirtschaft und ländliche Entwicklung, den Herr Christoph Hansen. Rund 70 Vertreter von den Berufsorganisationen, von den Bauern und den Winzer waren der Invitation an das Vitarium von der Luxleum Rouge bei Colmar-Birch gefolgt. Auch den Europadeputierte Georges Bach und den deputierten Vizepräsident von der Agrarkommission an dieser Chambre, den Herr Fernand Etchen, waren gekommen. Für die Reform von der Agrarpolitik für 2015 bis 2020, über die wir am Europäischen Parlament schon seit über einem Jahr diskutieren, und als Szene ausspeisen, für die Reform leihen Legislativpropositionen von der Europäischen Kommission durch. Es war nicht möglich, und noch nicht übrig, über die 6 Texte, zu denen schon 7000 Änderungsanträge am Agrarausschuss abgerufen wurden. Es war nicht möglich, am Detail darüber zu diskutieren, worum mit uns, aber besonders auch mehr als den einzigen Lützeburger am Agrarausschuss vom Europäischen Parlament ging, war an der Diskussion mit dem Minister als Leute einerseits und mit den Berufsvertretern andererseits, mit denen herauszufinden, mit was sie an der Agrarpolitik zu Lützeburg leben können, und was von denen umstrittenen Propositionen vom Agrarkommissar Cioloş für uns absolut nicht erfragend. Eigentlich geht es um 3 Hauptpunkte an 3 von den 6 Berichten, zu denen insgesamt denen 3 auch 6000 Amendements eingereicht wurden. Ich bin noch nicht ganz unschuldig daran, weil ich selber 177 deposiert oder mit Kollegen co-signiert. Den wichtigsten und den umstrittensten Punkt von den Propositionen betrifft direkt Beihilfen. Für auch weiterhin 100% von denen direkt Beihilfen zu kriegen, die bei uns komplett von der Produktion entkoppelt sind, müssten die Bauern sich schon eine Reihe von zusätzlichen Vorschriften holen, für mehr Grün nachzuproduzieren. Bei mir am Studio als mein parlamentarischer Attaché, den Herr Christoph Hansen, nach selber vom Bauer, von Donkels, versteht dafür auch viel von den praktischen Auswirkungen von den Vorschlägen, zu denen hier mir auch geholfen wird, die viele Amendementen zu machen. Also bonjour Christoph. Bonjour. An der Sitzung am Vitarium von der Luxley, da konnte man feststellen,
dass mehr mit diesen Amendementen weitgehend auf derselben Linie liegen wie auch die Minister an Vertreter von den Bauern- und Winzerorganisationen erklären lo mal, was wir a puncto Greening zu Lützeburg nicht können verkraften, also was die Bauern nicht können anhalten. Ja, ich mis dazu vielleicht vertecht so wat de Greening überhaupt ass. De Greening, dat sind 3 neue Vorschriften, und die sich der Bauer muss halen, für auch weiterhin 100% vu singen direkt beihelfen zu kreen. Die Eich, dass dat ein Dauergringland so wie 2014 Erhoweginnners muss beibehalten mat ennger Flexibilität vu plus minus 5%. Die zwei, das für Lützeburg nicht problematisch, wenn man viel Müllbetriebe hun an weil sie sowieso in Griechenland ugewiesen sind. Damit können wir leben. Die zweite Vorschrift ist, dass man 3 verschiedene Kulturen müssen Ackerland umbauen, wobei die kleinsten Minimum 5% muss hun an die höchsten maximal 70% dürfen tun. Damit könnte verschiedene Kehrebetriebe vielleicht Probleme kriegen, mir gesehen, da war so, dass es wahrscheinlich der Punkt auch manchmal problematisch ist. Was für Lützeburg aber problematisch ist, dass Kreation von der sogenannten Zone Ökologique, Zone d'intérêt écologique, das soll 7% von den Ackerflächen sind. Wenn man da kennt man ja dann Hecken an Randstreifen rausrechnen, mehr du wird dabei ist, aber ob man 2000 Hektar rauskommen, das heißt, aus der Produktion kommen. Aber wenn man dann berechnen, dass den Durchschnittsbetrieb zu Lützeburg 50 Hektar hat, könnte man theoretisch Tausende von Betrieben dadurch verlieren, theoretisch. Bon, ich bin persönlich gegen zusätzliche Umweltmaßnahmen, weil ich meine, dass wir zu Lützeburg schon extrem viel, besonders im Vergleich mit unseren Nachbarländern machen. Und wir machen zum Beispiel zu Lützeburg Landschaftspflegeprämie am Kader von der zweiten Seite, ja. Programme für die Stickstoffreduzierung, und das müsste aus sich durchgehen. An ugerechten gehen. Und dafür haben wir auch ein Amendement deposiert, für das Länder, die flächendeckend Umweltprogramme machen, das auch ugerecht kriegen, und dass die Dummer da gerade so vom Greening ausgeholt gehen wie Biobetriebe. Ob man dummer da durchkommen, ist natürlich ein anderer froh. Ja, wir versichern das. Also, wir kriegen noch vielleicht am Agrarausschuss Hilfe von den anderen. Die Deutschen kommen noch immer mehr an die Richtung. Die Italiener, die Österreicher, die auch relativ viel machen, die kennt man dummer dabei sein kriegen. Dann die zweite Möglichkeit, das vielleicht mehr wahrscheinlich ist, dass man in mehr breden Katalog von Mesuren frohen, dass man zum Beispiel einen Katalog von 8 Mesuren frohen, und dass wir für Lützeburg die kontrainieren 3 Mesuren, und da hätte man dann mehr Flexibilität, und da könnte man die 7% eventuell umgehen. Ja, das wäre also das wichtig. Es geht aber nicht nur darum, nach welchen Konditionen den einzelne Bauer nach Urrecht auf 100% von den Direktbeihilfen hat, aber auch darum, was der Bauer par rapport zum heutigen Montant nachkriegen kann. Weil an den Ländern, zwischen den Ländern variieren die Montants ja gewaltig. Wie kann sich das dann für die Lützeburger auswirken? Ja, das ist so, wir schwätzen von der Konvergenz, das Konvergenz an den Memberstaaten, an zwischen den Memberstaaten, das heißt, wir haben sich einen großen Ekart vom Minimum am Maximum, zum Beispiel zu Lützeburg Bauern, die kriegen pro Hektar 100 €, andere die kriegen 800 €, weil sie einen großen Teil von ihrem Land am Ackerland am Ausland haben. Und dafür gibt den berühmten Jeton, die gibt auf die Fläche, was sie zu Lützeburg schon gerechnet, das heißt, die haben da extrem in hohem Monat drauf, und die könnten dann noch viel verlieren. Am Moment mehr zu Lützeburg bei ungefähr 270 € den Hektar. Das ist ganz bisschen über der Moyenne. Ja. Aber das heißt, mit den anderen Memberstaaten müsste man wahrscheinlich nicht Richtung Osten verfrachten. Wahrscheinlich. Das ist Konvergenz zwischen den Ländern. Konvergenz zwischen den Memberstaaten. Aber es kann aber gut sein, dass am Moment viel darum gesprochen wie die Konvergenz national und auch zwischen den Memberstaaten soll sein. Und du hast im Moment gesagt, wie wenn die etwas beikriegen, sollen nicht mehr wie 30% beikriegen, und die etwas verlieren, sollen nicht mehr wie 30% verlieren. Das ist schon viel. Das ist schon viel. Und besonders männlich, wenn man
an andere Sektoren vun eiser Ekonomie gife kucke goen, wenn man do engem Appppes net gife beigin, bei de do gif knuppen. Staatsbeamten so sie mis beikree stellt fir de gingen mal Prozent verloren, da wären déi op de Barrikaden mit de Bauermengen simmer sie kennt alles so mut. Voilà. An do sinnet ass dann noch so, dat verschiedene Momberstaaten wie Irland, die ganz intensiv Mëllech produzéieren, och deelweis bis 800 € Hektar leiien hunn. Wenn en du 30% Kize geht, da sind bald 600 € fort. An die werden du natürlich auch op Barrikade go. Ja mun awer nach een andere Problem zu Lützeburg. Meer hunn eng national Envelopp fir d'Unterstützung vum Beibau an mir hu nëmmen knapp 1300 Hektar wingert net van de Stadt lo richtig gesinn. Du hummer zu Lützeburg och ganzen koppelt. Dat teech mir ginn denen Wënzer, die dat wëllen, so eng Beihëlf pro Hektar, dat ken mer awer so net mi weiterfeieren. Mir kënne du sech weiterfeieren, dat dat sech mun eng Envelopp national, die fir de Weinbau gedurcht das. An die hun mir zu Lützeburg, well Lützeburg mat den wenigschen Hektar wieder sot. Hat et kewert spezifisch Programmer ze machen. Du déi Wënzer die de Formulär ausfüllen sinn ungefähr 900 Hektar, die eligibel sinn am Moment an die kreen eng 520 € den Hektar. Das viel méi wie Moyen. Das viel méi wie Moyen, a wenn man dom bei Konvergenz zurückkommen, kenten déi och eng 30% verleieren, wat dann ungefähr eng 175 € wären. Und die wären dann natürlich auch nicht froh. Den zweite Problem ist, wenn der Wein, der Weinbau mit der normaler Landwirtschaft vermischt geht. Also die müssen dann an den Dippe, wenn sie die Primwelle behalen, müssen sie am Dippe mit den Bauern, mit den Schüttern. Da sind sie am selbigen Dippe mit dran und sie müssten sich zusätzlich auch in die Greening halen. Wat natürlich, wenn ihr lo engem Winzer seht, mis 7% vu segen Winger rausrappen goen. Dofir Majoren Amendement gemacht justement fir dat Dauerkulturen kulturpermanent wie d'Wingerten, dat déi net de Greening solle fallen. Ja, dann hun man nach een weitere Problem dat also Mon an Rossiem Kommunun méi dat geht lo ze weit. Für das Emission hun awer nach een dicke Batz an der Reform, dat sie die zweet Seil vun der Agrarpolitik an besonders auch Definition vun den so defavoriséet of fällt jo global ganz Lützeburg drin an du kri Problem. Ja effektiv hun zu Lützeburg als bald dat ganz Land als so defavorisé klasséiert, das aus dat Musel as ausgeholl pu Hektaren runm Staat die sind ausgeholl. Kommission hat lo neue Kriterien proposéiert, biophysikalisch Kriterien, das so wie Tangelach oder wie zum Beispiel Bodenbeschaffenheit, nur denen dann benötigte Gebieter sollen bestimmt gehen. Und du hast dann effektiv, wenn die Kommission die Kriterien so uwend wie sie et gehätten, kennt bei uns zu Lützeburg 1/3 von den benötigte Gebieter rausfallen. Da kriegen sie die Prim nicht mehr. Da kriegen sie die Prim nicht mehr. Allocation compensatoire. Genau, so ist es. Wie ist es auf Lützeburg? Und das wird dann effektiv einen großen Teil von Ettelbreck, Landspelch-Grenz Richtung Süden, die aus sich guten Kalkboden haben, die könnten rausfallen. Und dafür plädieren wir, dass man das aktuelle System behalen. Ob man es bis 2018 behalen, da wir wir mal das Problem. Lass bis 2018. So, also wir kommen nach oft darüber zurück. Merci aber Christoph, dass du das so gut erklärst, weil ich meine, da sind nicht nur die Bauern, mehr auch die anderen Leute interessiert. Ich muss jetzt aber nach etwas suchen, was da schon ja die letzte Woche nëmmer bericht iwwer de Krimi der Nennung vum Herr Yves Mersche als Member vom Direktoire vun der Europäischer Zentralbank zu Frankfurt. An lo muss ich aber soen, de Krimi geht so weiter. Mein deutsche Kollege Werner Langen vu Koblenz, vun den afflussreichste Membern.
am Wirtschafts- und Währungsausschuss, den huet an enger Pressekommuniqué den 3. Oktober die Verzögerungspolitik von der Präsidentin, als eng Engländerin von unserem Ausschuss, von verschiedenen Fraktionsopleit an dem Ausschuss ganz scharf kritisiert. Loget sogar Riets von enger Action en justice pour protester contre l'absence de femmes au directeur de la Banque centrale européenne. Eng regelrecht Schnapsidee, weil es überhaupt kein Bas Juridik gibt, aufgrund von der Frauen müssten an dem Gremium sind. Ich hatte ich gerne, wir sind noch ein bisschen zu spät, aber ich meine, das ist ganz wichtig, dass ich aber konnte sagen, dass den Herr Langen sich wirklich richtig ausgesprochen hat. Er gesagt hat, es ging auch nicht umgehen, nur die große Kommuniqué gemacht. Es kam aber auch nicht an tut, hat er gesagt, dass ausgerechnet die britische Präsidentin vom Wirtschafts- und Währungsausschuss die Verzögerungstaktik möchte. Wir hoffen, dass wir lo eng Lesung kreen, wann Parlament net imstand ist, den Hearing aufzuhalten, dann können Staats- und Regierungschefen den 17. und 18. Oktober sagen, recht 3 Monate gefroht, der macht nicht, dann könnt aber dann den Herrn Mirsch genannt gehen. Ich hoffe, dass das auch so geht. Merci, dass ihr es nur gelauscht habt, bis geschwind.